Feuer frei. Oh nein. Na du, jetzt mach mal locker. Stachel, Stachel, Stachel. Überall. Keine Ahnung, ob das eine gute Entscheidung war jetzt. Hinter mir ist ein Delfin. Mit dem Kajak durch den Amazonas. Jetzt per Anhalter unterwegs. Und wenn sich in den nächsten 5 Minuten nicht irgendwas geändert hat mit der Natur oder ich eine Eingebung hatte oder eine große Motivation, dann werde ich wahrscheinlich einfach nach Barcelos durchfahren. So richtig erholen muss ich mich jetzt nicht, aber dann sortiere ich mich eben nur und mache den letzten großen Schub, der sowieso der spannendste und herausforderndste ist. Dieser hier ist ziemlich cool einfach. Ehrlich, ist schön. Darum will ich ihn gar nicht abbrechen, aber ja, die Dunkelheit naht. Ich habe noch 90 Minuten, dann ist es stockfinster. Und dann habe ich ein Problem, wenn ich dann meinen Hammock noch nicht aufgestellt habe. Naja, mal gucken, was hier geht. Mal gucken. Jo, ich steig ab. Wir halten an jetzt. Ich glaube, ich habe hier was gefunden. Guck mal, das sieht doch toll aus. Da finde ich schon was. Oh ja, da habe ich schon was gefunden. Wow, na, das ging ja noch mal gut, ey. Also, guckt euch das an. Hier, Früchte, Sandwich, essen, mehr essen. Eher so viel essen. Also bis ich in Barcelos bin, brauche ich kein Essen mehr. Und hier jetzt brauche ich einen Überblick, wo ich übernachte. Da drüben sieht geil aus, aber ich glaube, es wird hier. Jau. Na, sieh mal an. Das ist doch perfekt. Also, Feuer frei. Jetzt muss alles fix gehen, denn die Sonne ist bald weg. Ja, und dann will ich nichts mehr zu tun haben, sondern einfach nur noch diesen Tag ausklingen lassen, um zu schlafen und morgen mit frischer Kraft wieder aufzubrechen. In diesem Sinne, eine gute Nacht. Na Kumpel? Auch für dich zur Warnung. Aha. Ich sitze hier schon eine Weile und habe den Dude nicht mitbekommen. Bin auch ehrlich gut erschöpft. Dieser Paddeltag ist ehrlich hart. Die Wellen, der Wind ist gegen mich gerichtet. Die Strömung ist schwach. Ich bin auf einem der Seitenflüsse. Und es ist frustrierend. Und es ist heiß. Oh, naja. Aber dieser kleine Dude hier neben mir, ich sitze hier sicher 10 Minuten. Und der sitzt hier und starrt mich unentwegt an. Guck mal. Ich will dir weder näher kommen, noch dich anfassen. Alles gut, Kleiner. 15, so wie wir. Aber schon eigenartige 10. Da geht's für mich lang. Und wie man sieht, wenn auch nur ein bisschen, die Wellen kommen gegen mich. In diesem Sinne, 1000 Kilometer mit Kajak durch den Amazonas. Nur noch ein bisschen und die zweite große Station ist da. Was eine schöne Welt, ne? So verrückt sie auch ist. Ciao, ciao, kleine Echse. Hallo, großer Fluss. Hier komme ich wieder.
ist wieder ein Krokodil. Nicht so groß wie das von gestern. Aber sagen wir, der Kopf ist so groß wie mein Unterarm. Das heißt, die Kleinen tauchen ab, die Großen nicht. Der da ist nicht groß. Der von gestern, das hat mich gewundert, dass der dann abtaucht. Da werden schon noch neue kommen. Und größere, mutigere. Welche, die nicht gleich flüchten. Was soll das? Ich paddel da hin und dann haut das Vieh gleich ab. Das ist doch Quatsch. Zip und durch und immer weiter. Und einmal mehr. Kommen die Riesenotter. Da vorne sind sie schon. Im großen Rudel. Oh nein. Na du, jetzt mach's mal locker. Sei locker. Ich tue euch nichts, ihr mir nicht. Aha. Geht schon eine leichte Bedrohung von denen aus, so wenn die so im Rudel sind, fühle ich eine Bedrohung. Vor allem dann, wenn sie so auf mich zukommen. Ist aber auch ganz klar, das, was sie mir sagen. Sie sagen, verschwinde, hier ist unser Bau. Und in diesem Fall hatten sie sogar Kleine mit am Start. Ah, jetzt folgen sie mir sogar. Warum? Hä? Okay, Kumpels. Entschuldigt, ich will euch gar nicht weiter belästigen. Erinnert ihr euch noch an die Limetten, die ich in dem Dorf gesammelt hatte? Die habe ich hier in meine Tasche reingemacht. Und eine weitere ist noch. Jetzt möchte ich mal präsentieren, wie ich hier in der Wildnis meine Limette esse. Piep, piep, piep. Oh, sauer. So voller Saft. Wow. Ein kleiner Vitamin C Booster. Übrigens sitze ich hier jetzt wieder in einer leichten Strömung und lasse mich in so ganz langsamem Schritttempo treiben. Genieß den Himmel, der ein bisschen bedeckt ist, den Wind, der mir ein bisschen durch die Haare weht und die Geräusche des Dschungels und die sauren und süßen Früchte, die ich mit dabei habe. Alter Falter. Hier wimmelt's aber von Krokodilen. Alter. Also viele, wirklich viele. Jetzt habe ich ständig so mittelgroße Krokodile gesehen, sagen wir 3 Meter. Die tauchen alle ab und machen mega die Welle. Verfärben das Wasser. Irgendwie wird es weiß. Das Wasser wird weiß dann, wenn sie so untertauchen und so eine Wirbel und Wellen machen. Das ist schon faszinierend, aber hier ist gerade auch eine ziemlich geile Dschungelgegend. Tja, ja,
Früher oder später klatsche ich nochmal ab mit einer Krokodile. Dann lasse ich euch teilhaben daran. Interessanter kleiner Flieger, oder? Der macht auch solche Kolibri-Geräusche. Mein Mund ist ganz trocken. Brrr, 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 brrr. Ehrlich, all die Insekten hier im Amazonas haben Streifen oder Flecken. Vieles davon zumindest. Diese hier haben so Leopardenflecken. Und dann habe ich hier gerade eine gesehen, eine gelb-goldene Fliege. Die war auch toll, irgendwie. Nerven tun sie dennoch alle. Dieses Bzzz die ganze Zeit. Oh, wenn mir das die ganze Zeit um den Kopf rumschwirrt, ehrlich, das strengt an. Okay, so. Also das hier übrigens ist mein Piratentelefon gewesen, welches ich nutzen wollte für eventuelle Überfälle. Denn ich will nicht alles geben, was ich habe. Will irgendwie den Job der Piraten respektieren und dachte, deshalb habe ich ein extra Telefon. Nun will ich auch das nicht mehr geben. Stattdessen habe ich ein bisschen Cash dabei, was ich denen dann gebe. Wenn sie damit nicht glücklich sind, warten wir es ab, was passiert. Okay, Kleiner, willst du weiter? Hier. Hinter mir ist ein Delfin. Seht mal, das ist die Geschwindigkeit übrigens, in der ich mich bewege, wenn ich einfach in der Strömung sitze. Guten Abend allerseits. Ich weiß nicht genau, wie clever die Idee war, hier weiterzufahren. Und weiß auch noch nicht, wie klug es ist, hier zu übernachten. Aber Alter, ist das eine krasse Insel. Sie erinnert mich an, kennt ihr den Film Life of Pi? Wo die auf dieser fleischfressenden Insel sind. So fühlt diese sich hier an. Also außer dass geradezu jeder Baum, nur einige wenige Ausnahmen nicht, riesen fette Stachel haben, ist diese gesamte Insel irgendwie so ein Mix aus Erde und irgendwas. Guckt euch das selber mal an. Stachel, Stachel, Stachel. Überall Stachel. Seht euch das an. Hier besteht einfach alles aus fetten Dornen und ich kann es nicht erklären. Fakt ist, hier ist ein Baum und hier ist noch ein Baum, die berührbar sind. Ich denke, die Fläche ist ziemlich eng, aber ich werde improvisieren und werde das schon hinkriegen. Puh. Und doch ehrlich, nicht so sehr geil, aber abenteuerlich. Dann seht ihr, ich muss jedes Mal klettern, um meine Sachen hier hoch und runter zu holen. Ja, kein guter Platz. Das wird schon alles gut gehen. Also, in diesem Sinne, ich zeige gleich nochmal, wenn ich meinen Hammock an diesen speziellen Ort aufgebaut habe. Keine Ahnung, ob das eine gute Entscheidung war hier. Fühlt sich erstmal nicht so gut an. Aber am Ende muss ich auch nur eine Nacht schaffen. Und war hier jetzt ein bisschen verloren in der großen Flusslandschaft. Das ist wohl auch das erste Mal, dass ich mir freiwillig Flipflops anziehe. Denn hier habe ich unentwegt irgendwelche Dornen in meinen Füßen drin. Sie liegen überall, sie sind überall. Es ist unglaublich. Au. Einmal mehr. Guck, hier noch ein klitzekleiner. Also von klitzeklein bis riesengroß ist hier alles mit dabei. An Dornen und Pikern. Und mein Hammock hängt auch ganz schön durch. Aber das passt schon. Sonnenuntergang. Heute gibt es wieder Haferflocken zum Abendessen. Und dann eine riesen fette Mütze Schlaf, hey. Ich bin fix und alle. Nur deshalb auch hier gelandet heute.